So, ich werde mal die erste Geschichte öffnen und werde jetzt ein bisschen im Hintergrund ein bisschen die Musik wieder hochfahren. Dass ihr so ganz leise so einen kleinen Teppich hört. So ganz leise solltet ihr so den Soundteppich hören. Müsste so angenehm zu hören. Sina Mama, ich grüße dich. So ganz leise soll er im Hintergrund so ein bisschen schallern. Der soll nicht laut sein. Der soll einfach nur so ein bisschen im Hintergrund mitrillern. Okay. Danke sehr. Wir werden uns die erste Geschichte anhören. Die Geschichte, um die es sich dreht, ist eine Kindergeschichte aus Russland. In allen Ländern gibt es diese komischen Geschichten und Erlebnisse. Es gab in Russland damals mal ein kleines Mädchen, das bei seiner Mutter und dessen Großmutter lebte. Die Großmutter war schon sehr krank, war schon relativ krank damals. Das kleine Mädchen hat viele Stunden bei der Großmutter verbracht. Und das kleine Mädchen verbrachte auch noch die letzten Tage bei der Großmutter am Bett. Das kleine Mädchen musste sich immer wieder mit ihrer Mutter um die Großmutter kümmern. Sie musste relativ schnell erwachsen werden. Es war also ein Abend wie jetzt, wo du mir hier zuhörst, ein ganz normaler Abend. Das Mädchen setzte sich zur Großmutter ans Bett. Eigentlich lag sie immer ganz entspannt, weil man wusste, dass sie bald sterben wird. Aber genau an diesem Abend setzte sich die Großmutter auf mit voller Energie und packte das Mädchen am Handgelenk. Verwende nicht den alten grünen Plattenspieler, zischte die alte Dame. Dann legte sie sich wieder hin, schloss die Augen und zeigte mit dem Zeigefinger, dass das kleine Mädchen zu ihr zum Gesicht näher kommen sollte. Die alte Dame zeigte mit dem Finger auf ihr Ohr. Sie wollte ihr etwas ins Ohr flüstern. Das Mädchen hielt ihr Ohr an den Mund der Oma. Verwende nicht niemals den alten grünen Plattenspieler, mein Kind. Und man hörte den letzten Atem. Und sie verstarb in diesem Augenblick. Das Mädchen und die Mutter meldeten den Tod und sie wurde in der Nähe auf einem Friedhof beerdigt. Nachdem die Beerdigung gewesen ist, sagte die Mutter zu dem Mädchen: Du musst den Sterbewunsch deiner Großmutter respektieren. Und spiel niemals mit dem grünen Plattenspieler.
Das Mädchen bekam unfassbare Angst, weil ihre Mutter genau dasselbe formulierte wie die Oma. Aber das Mädchen war ungehorsam und hörte natürlich nicht auf die Mutter. Eines Tages, während die Mutter auf der Arbeit gewesen ist, holte das Mädchen den kleinen grünen Plattenspieler heraus und begann eine Schallplatte abzuspielen. Statt Musik hörte sie nichts, gar nichts. Sie wechselte die Schallplatte, legte die Nadel auf die Schallplatte und der Schallplattenspieler ging an. Es war nichts zu hören. Man hörte nur jede Umdrehung der Schallplatte. Es war nichts zu hören. Alles, was sie dachte, jetzt Musik hören zu können, war zunichte. Sie drehte die Schallplatte um, legte die Nadel wieder auf, hörte ein leichtes Rauschen, dann hörte sie eine Stimme. Lauf, lauf zur Tür. Grüne Augen, grüne Augen. Wie jetzt das Mädchen erwürgt. Überraschung, Überraschung, Überraschung. Das Mädchen bekam Herzklopfen. Schweiß bildete sich auf ihrer Stirn vor Angst. Sie hätte mit allem gerechnet, aber nicht so etwas von einer Schallplatte zu hören. Plötzlich hörte das Mädchen Klingeln an der Tür und schaltete den Plattenspieler aus. Sie öffnete die Tür und fand ihre Mutter dort stehen. Das Mädchen war geschockt, als ihre Mutter die Arme ausstreckte, denn die Hände fehlten. Blut tropfte auf den Boden. Die Handgelenke wurden abgetrennt. Sie schien abgehackt worden zu sein. Die Mutter kam ins Krankenhaus. Das Mädchen musste wieder einen Tag alleine bleiben. Sie ging zum Plattenspieler. Es war genauso still wie jetzt. Du konntest das eigene Atmen hören. Jedes Geräusch war hörbar. Schlucken, atmen. Du konntest deinen Herzschlag hören. Sie wusste, sie war allein. Wusste nicht, was mit ihrer Mutter passiert ist. Sie wurde nach Hause geschickt. Man sagt, die Polizei würde sich drum kümmern. Der Mutter ging es den Umständen entsprechend gut. Sie legte die Schallplatte auf. Es war still. Die Stimme kam. Lauf, lauf zur Tür. Grüne Augen, grüne Augen. Jetzt erwürg ich das kleine Mädchen. Überraschung, Überraschung, Überraschung. Ein paar Minuten später hörte das kleine Mädchen, dass etwas gegen die Tür unten klopfte. Die Türschwelle ging. Als sie öffnete, sah sie ihre Mutter, die eigentlich im Krankenhaus war, auf dem Boden liegen. Ihre Beine waren abgehackt. Der Krankenwagen kam. Man wusste nicht, wie sie aus dem Krankenhaus dorthin gekommen ist. Das Mädchen war wieder alleine. Saß im Wohnzimmer und schaute Fernsehen. Sie schaltete den Fernseher ein, schaute ihre Lieblingsserie.
Der Schauspieler, den sie gerne schaute, in ihrer Serie, hörte auf zu sprechen in dieser Serie. Er schaute sie durch den Fernseher hindurch an. Schau, was du getan hast. Das Mädchen bekam Angst, denn das, was sie nicht wollte, ist, so etwas zu erleben. Schau, was du getan hast. Was hast du getan? Du hast deine Mutter getötet. Hat man dir nicht gesagt, du sollst nicht mit diesem Plattenspieler spielen? Das Mädchen rannte hoch in ihr Zimmer, schloss die Tür ab. Das Telefon klingelte. Sie hebte ab. Schau, was du getan hast. Du hast alles ruiniert. Du solltest nicht mit dem Plattenspieler spielen. Das Mädchen verkroch sich unter der Decke und sagte, dass sie nie wieder mit dem Plattenspieler auch jemals in Berührung kommen wollen würde. Der nächste Morgen. Sie wurde wach. Es schellte an der Tür. Sie machte die Tür auf, ihre Mutter lag wieder vor der Tür, blutüberströmt. Arme und Beine waren abgehackt. Keiner weiß, wie sie wieder aus dem Krankenhaus dorthin gekommen ist. Die Mutter verstarb noch in derselben Nacht. Das Mädchen kam in eine Pflegefamilie, fühlte sich wohlbehütet. Sie saß allein an ihrem Computer und hörte Musik über Spotify. Ihre Lieblingsband. Plötzlich änderte sich alles. Ihre Band spielte. Es war genauso still wie jetzt. Lauf. Lauf. Lauf zur Tür. Grüne Augen. Grüne Augen. Jetzt erwürgt das kleine Mädchen wieder. Überraschung. Überraschung. Das Mädchen wusste nicht mehr, was es tun sollte. Es bekam Angst, weil sie sich ja schwor, nie wieder den Plattenspieler anzufassen. Sie wollte nicht, dass es von vorne anfängt. Es klopfte an der Tür. Sie ging runter, öffnete die Tür, schaute ein Mann ins Gesicht mit grünen Augen. Es war ihr Vater, der vor 10 Jahren in die Psychiatrie eingewiesen wurde. Du weißt nie, worauf du dich einlässt. Das, was bei dieser Geschichte das Interessante ist. Der Vater wurde damals in die Psychiatrie eingewiesen. Das Mädchen litt unter derselben psychischen Erkrankung. Das, was sie hörte, was sie sah, ist nur in ihrer Vorstellung passiert. Dass die Mutter aber bestialisch gequält wurde, das war Realität. Das war ihr Vater, der sich für all das rächen wollte, was ihm angetan wurde. Das Mädchen hat die meisten Sachen nur in der Fantasie erlebt, hat sich ihre kleine Seifenblase erschaffen, um mit diesen ganzen bestialischen Qualen, die der Vater mit der Mutter getätigt hat, zu verarbeiten. Die Psyche kann tiefe Gründe haben, tiefe Abgründe.
Wir können Dinge hören, die es nicht gibt. Wir können Dinge tun, von denen wir dachten, sie getan zu haben. Aber wir haben sie nicht getan. Wie bei dem kleinen Mädchen, was vieles nur in der Fantasie erlebte. Und das Traurige ist, dass die Mutter qualvoll getötet wurde. Puppen sind sehr unheimlich. Puppen sind Geschöpfe, die uns Menschen sehr nah sind. Sie haben ein Gesicht. Sie haben diese Augen, die dich anschauen. Sie haben dieses unfassbar Menschliches. Wenige Menschen mögen Puppen wirklich. Die Angst, wenn du eine Puppe im Raum hast, dass sie sich umdreht und dich anschaut. Oder dich anlächelt. Oder den Arm bewegt. Noch unheimlicher sind Glaspuppen oder Porzellanpuppen, die noch diesen Glanz im Gesicht haben. Es war einmal ein junges Mädchen, was Puppen sehr liebte. Ihre Mutter und ihr Vater nahmen sie oft mit zum Einkaufen und oft sagten sie ihr, sie darf sich ein neues Spielzeug aussuchen. Das Mädchen ging durch den Laden und suchte sich immer irgendwie ein schönes Spielzeug aus. Das, was sie wollte. Die Eltern hatten das Geld. Sie kam zu einer großen Puppenausstellung und in der Mitte sah sie die schönste Glaspuppe, die sie im Leben je gesehen. Meine Tür ging leicht auf und zu. Meine Tür ist leicht auf und zu gegangen. Als ob einer hier reingeguckt hat. Ich habe es aus dem Augenwinkel gesehen. So. Ich habe aber keinen Durchzug, ich habe kein Fenster auf. Das ist creepy. Ich habe das so aus dem Augenwinkel gesehen, so ohne Durchzug. Ich habe kein Fenster bei dem Wetter auf. Okay. Ja. Okay. Ich würde sagen, wir gehen nochmal zur Puppe über. Also das hat mich jetzt auch sehr rausgehauen. Also das ist dann wirklich, was jetzt aktuell passiert ist, während ich hier sitze. Okay, wir starten nochmal mit dieser Geschichte. Es war einmal dieses junge Mädchen, das Puppen sehr liebte. Ihre Mutter und ihr Vater haben sie regelmäßig zum Einkaufen mitgenommen und sagten ihr, dass sie sich einfach ein neues Spielzeug aussuchen darf. Die hatten genug Geld, die beiden. Sie kam zu einer großen Puppenausstellung in diesem Geschäft, wo unendlich viele Puppen hingestellt worden sind. Und in der Mitte saß sie wie eine kleine Göttin. Die Glaspuppe, die schönste, die sie je im Leben gesehen hat. Das Mädchen hat ihrem Vater gebeten, ihr diese Glaspuppe zu kaufen. Der Vater nahm sie und schaute sie genau an. Plötzlich passierte etwas, dass die Augen der Puppe rot wurden und der Vater ließ sie zu Boden fallen. Eigentlich etwas, was normal sein kann, dass die Augen einer Puppe sich bewegen, aber nicht, dass sie die Augenfarbe ändern.
Der Vater sagte zu seiner Tochter: Nein, mir gefällt diese Puppe überhaupt nicht. Das stimmt was nicht, und er hat sich auch geweigert, sie zu kaufen. Dann hat das kleine Mädchen die Mutter gebeten, diese Puppe zu kaufen. Papa gefällt das Aussehen der Puppe nicht. Mama sagte nichts dazu. Wenn Papa die nicht gefällt, dann... Die Mutter unterbrach sie und sagte: Ich denke, du sollst eine andere auswählen. Das Mädchen wurde aber bockig. Die wollte unbedingt diese Puppe haben. Ich will die Puppe. Schließlich gab die Mutter nach und kaufte ihr diese Glaspuppe. Später an diesem Tag bereitete sich der Vater für die Arbeit vor. Er musste über Nacht los auf eine lange Geschäftsreise. Er war aber immer noch so ein bisschen beunruhigt über die neue Puppe, über das Spielzeug seiner Tochter. Und er hat ihr auch eine kleine Nachricht hinterlassen. Die Nachricht hat die Tochter erstmal ein bisschen verunsichert. Schlafe nicht mit deiner Puppe im gleichen Zimmer. Mit einem großen Ausrufezeichen dahinter. Das Mädchen spielte aber den ganzen Tag mit dieser Puppe und legte sie dann vor dem Schlafengehen auf den Nachttisch neben ihrem Bett und schlief ein. Ein paar Minuten später hörte sie in ihrem Zimmer, was schon abgedunkelt war durch die Rollläden, ein Geräusch und setzte sich aufrecht ins Bett. In der Dunkelheit konnte sie ein paar leuchtend rote Augen sehen. Sie dachte, es ist irgendein Traum und rieb sich die Augen. Sie öffnete die Augen und diese roten Punkte in ihrem Zimmer sind verschwunden gewesen. Nicht mehr sichtbar. Sie dachte, es sei nur eine Einbildung durch ihre Müdigkeit. Sie legte sich hin, machte die Augen zu. Es wurde jetzt noch dunkler in ihrem Raum. Sie hörte etwas. Ein Geräusch in ihrem Zimmer. Sie öffnete die Augen und sah die roten Augen direkt neben ihr auf dem Kopfkissen. Es war ganz still in ihrem Zimmer. Diese roten Augen neben ihr auf dem Kopfkissen schauten sie an. Ganz leise hörte sie etwas flüstern. Ein ganz kleines Lachen. Leg dich ruhig auf das Kissen. Leg dich ruhig auf das Kissen. Ich verspreche dir, dass ich dich nicht erwürgen werde. Natürlich machte das Mädchen das, was die Puppe sagte, und legte ihren Kopf auf das Kissen. Und die Puppe erwürgte sie. Als die Mutter des Kindes ins Zimmer kam und sie ihr Kind tot im Bett vorfand, bekam sie Angst.
schrie fürchterlich, hatte ihr totes Kind im Arm und sie hörte ein Flüstern. Leg dich neben deine Tochter. Ich verspreche, dass ich dich nicht erwürgen werde. Also legte sich die Mutter neben den toten Körper ihrer Tochter ins Bett, und die Puppe erwürgte sie auch. Als der Vater von der Geschäftsreise am nächsten Tag nach Hause kam, rief er natürlich nach seiner Tochter und seiner Frau, ohne Antwort zu bekommen. Er stieg die Treppen hinauf, ging in das Zimmer der Tochter und wurde von diesem grauenhaften Anblick überrascht, dass beide tot im Bett aufgefunden wurden. Die Glaspuppe lag genau zwischen beiden Personen, lachte und schüttelte mit dem Kopf. Wütend packte der Vater die Glaspuppe und schmetterte sie gegen Wand und Boden, bis sie kaputt waren. Aber seine Frau und seine Tochter blieben tot. Ein Jahr später hatte der Vater eine neue Beziehung. Er lernte eine wundervolle Person kennen, auch mit Kind, die in ein Spielwarengeschäft ging. Und das Mädchen fragte ihn: Du, kaufst du mir eine Puppe? Wie die Geschichte weitergeht, ist fraglich. Ob es ähnliche Puppen gibt mit ähnlichen Zuständen? Wir wissen es nicht. Was letzten Endes der Fakt ist, dass Puppen doch dem Menschen schon sehr ähneln. Wir schauen uns eine andere Geschichte an. Musik ist was Wundervolles. Ich finde, Musik ist genau das, was die Menschen hören möchten. Musik ist das, was wir letzten Endes schön finden. Das ist die Geschichte, die wir uns jetzt anhören, letzten Endes von einem Piano, von einem alten Klavier. Alte Klavierstücke, die man hört im Hintergrund. Es gab ein junges Mädchen, das Klaviermusik und auch klassische Musik unheimlich gern mochte. Sie wollte unbedingt mal Klavier spielen lernen und bedrängte immer ihre Eltern, Unterricht zu bekommen. Eines Tages spazierte das Mädchen mit den Eltern durch die Stadt, wo sie leben, als sie zufällig in einem Schaufenster ein Schild finden. Darauf stand: Klavier zu verkaufen. Das Mädchen fragte ihre Mutter und ihren Vater, ob sie das Klavier kaufen könnten, damit sie zu Hause Klavier spielen kann. Ihre Eltern weigerten sich zunächst und sagten, dass es wahrscheinlich viel zu teuer sei, aber man könnte ja mal fragen. Das kleine Mädchen bestand darauf, dass die Eltern bitte fragen, was das kostet. Die sollten bitte hineingehen und den Preis erfragen. Als die Eltern und das kleine Kind den Laden betraten, sahen sie in der Ecke einen großen, alten Klavierflügel stehen. Die alte Frau, die Besitzerin des Ladens, kam zu den beiden hin, zu den Eltern, und fragte, ob sie helfen könnte. Der Vater erkundigte sich nach dem Preis des Klaviers und war schockiert, als die Frau ihm sagte, es seien nur $100. Sie sagte selbst, sie habe es auf einem Müllhaufen gefunden und selbst repariert. Es sei nicht mehr wert als läppische $100. Der Vater holte $100 aus dem Portemonnaie heraus und bezahlte die Frau. Sie ließ sogar das Klavier kostenlos nach Hause liefern, was schon sehr komisch war. Die Familie ging nach Hause, glücklich mit diesem fantastischen Kauf eines Klaviers.
An dem Tag, als das Klavier angekommen ist, luden die Eltern des Mädchens alle ihre Freunde zum Abendessen ein. Sie wollten, dass ihre Tochter ihre Talente zeigt und für sie Klavier spielt. Die Gäste versammelten sich und das Mädchen setzte sich an das alte Klavier und begann auf den Tasten zu klimpern. Nachdem sie jedoch eine Weile gespielt hatte, begannen die stechenden Schmerzen und Unbehagen in ihren Fingerspitzen zu starten und zu beginnen. Ihre Eltern wollten die Freude jetzt nicht enttäuschen, also zwangen sie, den ganzen Abend zu spielen. Am Ende der Nacht war das Mädchen sehr müde. Der Vater musste sie nach oben sogar tragen, weil sie schon fast beim Spielen eingeschlafen ist. Am nächsten Morgen konnte das Mädchen nicht aufstehen. Sie hatte keine Energie. Sie war kraftlos ausgebrannt. Die Eltern dachten, dass sie wohl krank sein müsste und erlaubten ihr sogar von der Schule zu Hause zu bleiben. Nach ein paar Tagen erholte sie sich jedoch und es war alles wieder beim Alten. Sofort begann sie wieder am Klavier zu spielen. Sie wollte weiterspielen. Jedes Mal, wenn sie versuchte, Klavier zu spielen, spürte das Mädchen diesen Schmerz in den Fingern. Sie versuchte, den Schmerz zu ignorieren und spielte weiter, obwohl es ihr unangenehm war. Mit der Zeit wurde sie immer dünner und abgemagerter. Ihr Gesicht wurde blass, ausgemergelt und ihre Haut wurde straff und fiel in sich zusammen und bekam ledrige Stellen. Ein paar Tage später funktionierten die Tasten des Klaviers nicht mehr. Sie riefen den Laden an, in dem sie das Klavier gekauft hatten, und baten die alte Frau, zu kommen, es zu reparieren. Als die Frau ankam, ging die Frau zum Klavier und sagte: Ich kann es reparieren, aber ich muss alleine sein. Es ist ein komplizierter Prozess. Ich darf nicht gestört werden. Schauen Sie bitte nicht in den Raum, wenn ich arbeite, sonst kann ich es nicht reparieren. Das Mädchen und die Eltern gehorchten den Anweisungen der alten Frau und warteten geduldig vor dem Zimmer. Nach einer Weile tauchte die alte Frau wieder auf und verkündete, dass das reparierte Klavier wieder funktionsfähig sei. Sie verabschiedete sich und ging. Das Mädchen übte wieder am Klavier und verlor aber immer mehr an Gewicht. Ihre Wangen waren mittlerweile eingefallen und ihre Arme und Beine fast skelettartig. Es dauerte nicht lange, bis sie nicht mehr im Raum herumlaufen konnte. Sie hörte auf, zur Schule zu gehen, und ihre armen Eltern mussten sie nachts ins Bett tragen und morgens zum Frühstück die Treppe runter. Der Arzt konnte nicht herausfinden, was sie hatte. Keiner erkannte ihre Erkrankung. Sie war medizinisch gesehen gesund. Trotz ihrer Erkrankung, die keiner wusste, was es auch wirklich sei, hörte sie nicht auf ihrem geliebten Klavier zu spielen. Ein paar Tage später funktionierte eine andere Taste am Klavier nicht mehr. Wieder riefen sie die Frau an und sie kam, um das Problem zu beheben. Wie zuvor ließ sie während der Arbeit sie bitte, alleine zu sein. Sie forderte es: Lasst mich alleine, ich muss es alleine reparieren. Die Eltern waren jedoch neugierig, was die alte Frau vorhatte, wenn sie alleine mit den Reparaturen zugange war. Der Vater öffnete leise die Tür einen Spalt und spähte hindurch. Er sah zu, wie die alte Frau den Klavierdeckel hob und etwas herausnahm. Er schnappte entsetzt nach Luft, als er merkte, dass es ein Gefäß mit Blut war. Die Alte führte das Glas an die Lippen und trank es gierig aus. Die Eltern des Mädchens riefen sofort die Polizei und die alte Frau wurde festgenommen. Als sie das Klavier untersuchten, stellten sie fest, dass in den Klaviertasten winzige, feine Nadeln eingearbeitet worden sind. Jedes Mal, wenn das Mädchen spielte, mit ihren bloßen Händen, die Nadeln waren mit den Augen nicht sichtbar, durchbohrten die Nadeln die Finger und holten sich kleine Einheiten Blut ab. Die Bluttröpfchen tropften in kleine Röhrchen und wurden unter den Tasten zusammen durch Verbindungen in einem großen Gefäß gesammelt, das tief im Klavier verborgen war. Jedes Mal, wenn das Glas voll war, funktionierte durch dieses geschickte System eine Note nicht mehr.
Wenn die Familie die alte Frau rief, kam sie und trank das Blut. Voller Wut, nachdem die Frau abgeführt wurde, nahm der Vater eine Axt und begann das Klavier zu zerhacken. Im Inneren des Klaviers fand er einen ganz kleinen Sarg mit einem Skelett drin. Die Polizei kam wieder und fand heraus, dass das ein Babysarg war, der in dem Klavier eingearbeitet wurde. Die alte Dame war der Meinung, dass wenn sie das Blut eines Kindes zu sich nehmen würde, sie die Kraft hätte, ihr verstorbenes Kind zum Leben zurückzuholen. Und deswegen wollte sie Blut von Kindern, weil sie der Auffassung war, mit dieser Energie ihr Kind zurückholen zu können. Die Frage bei solchen Geschichten ist immer, sie hören sich skurril an, aber oft kann es sein, dass sie in einer ähnlichen Version eventuell realistisch passiert sein könnten. Es gibt immer wieder in den Orten, wo wir leben, Ecken, an denen wir uns nicht aufhalten möchten. Es gibt immer an den Städten, wo wir uns aufhalten, irgendwelche Bäume, die komisch sind. Es gibt alte, knorrige Eichen. Es gibt komische Bäume in allen Ecken und Städten. Parkanlagen, wo man sich nicht wohlfühlt. Aber was vielen Menschen beruhigt, das sind Wälder. Es gibt immer diese kleinen Wälder, in denen du gerne bist, und es gibt auch Wälder, die komisch sind. Manche gehen in den Wald, um abzuschalten. Manche gehen wandern, manche meiden den Wald. Denn meistens hörst du im Wald eigentlich wenig. Du hörst vielleicht ein Rascheln im Geäst. Du hörst vielleicht im Laub irgendwas wegrennen. Vielleicht ein Vogel, der von Ast zu Ast fliegt. Es gab damals mal aber eine Gruppe von Jugendlichen, die gerne in Wäldern wandern gingen. In dieser Gruppe, um die es sich jetzt hier dreht, waren es 3 Jungen und 2 Mädchen. Sie gingen gerne kilometerweit in die Wälder und durchforsteten diese. An diesem besagten Tag gingen die 3 Jungs und die 2 Mädchen wieder in einem naheliegenden Wald spazieren. Sie gingen auch hier wieder kilometerweit und kamen schließlich zu einer Lichtung. Mitten auf der Lichtung stand eine riesige Eiche, die sogar von innen hohl war. Einer der Jungen schaute in den hohlen Baum und sah irgendetwas Weißes da drin. Er griff hinein und zog es heraus. Es war ein Zettel, ein DIN A4-Zettel, und als er ihn auffaltete, fand er etwas geschrieben auf dem Zettel. 3 von euch werden sterben. Er schaute sich den Zettel an und dachte sich, dies ist ein verdammter Zettel in einem Baum, mitten auf einer Lichtung. Und da steht, hört mal zu, 3 von euch werden sterben, was ein Scheiß. Die Teenager lachten natürlich. Sie nahmen an, dass dort irgendjemand den scheiß Zettel in diesen Baum gelegt hat, um anderen einen Streich zu spielen, die den finden. Ich gehe von aus, wir hätten selber so geachtet und selber dasselbe gedacht. Es wurde aber spät bei den 5 und die Sonne ging langsam unter, also beschlossen sie, ihr Lager dann dort, sie wollten sogar dort übernachten, auf dieser Lichtung sogar aufzuschlagen. Sie machten ihr Zelt fertig, machten Feuer und sich etwas zu essen. Es sollte eine spannende Nacht im Wald werden. In dieser Nacht blieb einer der Jungen auf, um Wache zu halten, während die anderen 4 schlafen gingen. Als sie am Morgen aufwachten, stellten sie fest, dass das Feuer erloschen war und ihr Freund nirgendwo zu sehen war. Sie verstanden nicht, warum er davonlaufen sollte.
Dann bemerkte eines der Mädchen etwas hoch oben in den Ästen des hohlen Baumes. Es war eine große Ledertasche, deren Henkel sich in den Ästen verhedderten. Es war aber viel zu weit oben, dass sie daran kommen konnten. In der zweiten Nacht, sie dachten, dass ihr Freund abgehauen sei, blieb einer der anderen Jungen auf, um Wache zu halten, während die anderen 3 schlafen gingen. Am Morgen war das Feuer aus und der Junge war verschwunden. Die anderen 3 begannen sich jetzt auch wieder Sorgen zu machen. In der dritten Nacht blieb eines der Mädchen jetzt wach, um Wache zu halten, und die anderen beiden gingen schlafen. Am Morgen war das Feuer aus und das Mädchen verschwunden. Die beiden zurückgebliebenen Teenager waren jetzt sehr verängstigt. Sie blieben jetzt im Zelt und fragten sich, was sie tun sollen. Nach einer Weile kam ein Förster vorbei und die Teenager riefen sich zu ihm hin. »Hey, Hilfe!« Sie erklärten, dass ihre Freunde verschwunden seien und erzählten aber auch von dieser Tasche, die da oben hängt. Der Förster schnappte sich sein Gewehr, zielte auf die Riemen der Tasche, drückte ab, die Kugel traf und die Tasche fiel runter. Als sie die Tasche öffneten, waren sie entsetzt, was dort drin war. Darin befanden sich die abgetrennten Köpfe ihrer vermissten Freunde. Wer der Täter war, hat man nie herausgefunden. Man geht von aus, dass das in vielen Wäldern passiert, dass sich in der Dunkelheit Menschen rumtreiben, die dort nichts zu suchen haben. Du gehst von aus, dass deine Freunde nach Hause sind, aber sie sind dort nie angekommen. Sie haben nie den Weg nach Hause geschafft. Das Einzige, was überblieb, waren die Köpfe. Die Körper sind nie gefunden worden. Keiner weiß, was mit den Körpern passiert ist. Keiner. Und das ist das Merkwürdige an dieser Geschichte. Ob die Geschichte wirklich sich so zugetragen hat? Man sagt ja. Andere sagen nein. Ich kann es mir gut vorstellen, dass so etwas sich in den meisten Ländern zutragen könnte. Und das finde ich das Schlimme an dieser ganzen Sache. Du weißt es nicht, in keinster Weise. Aber das, was wir wissen, ist, dass wir in verschiedensten Bereichen immer gerne Kuscheltiere mal als kleines Kind gehabt haben, weil sie uns Schutz und Trost bieten. Wer weiß, ob diese Kinder nicht auch trotzdem noch irgendetwas zum Schutz mit im Zelt mit hatten. Vielleicht war auch das ein oder andere Kuscheltier mit dabei, wir wissen es nicht. Aber was die Kinder gerne hatten, das war trotzdem die Stöberung in Spielzeugläden, wo sie noch zu 5 gewesen sind und die 3 anderen nicht tot waren. Es gab in diesem einen Spielzeugladen auch eine Puppe im obersten Regal. Diese Puppe hatte irgendwie blasse Haut und ganz feine Züge. Die Arme und Beine dieser Puppe wurden durch Schrauben an den Gelenken zusammengehalten. So haben diese 5 damals die Puppe sehen können. Sie hatte ein glamouröses blaues Kleid mit einem goldenen Band oben. Es gab, glaube ich, keine andere Puppe, die so aussah wie sie. Die Puppe war so positioniert in diesem Laden, dass wenn Leute reinkamen, irgendwie die Puppe einen angestarrt hat. Egal, ob du gekommen oder gegangen bist. Ganz alleine auf diesem hohen Regal sitzend, fühlte sich wohl die Puppe vielleicht einsam und ungewollt. Vielleicht sehnte sich die Puppe danach, endlich jemanden zu haben, der sich um sie kümmert, der mit ihr spielt, sie umarmt und nachts neben ihr schläft. Eines Tages wurden aber die Träume der Puppe wahr. Ein kleines Mädchen kam in den Laden, sie stand vor dem Regal und zeigte auf die Puppe. Der Besitzer nahm eine Trittleiter, nahm die Puppe runter und steckte sie in eine Tasche für den Transport. Das kleine Mädchen, überglücklich, brachte die Puppe nach Hause. Am nächsten Tag lag die Puppe im Schlafzimmer des Mädchens auf dem Boden.
Sie wurde behandelt wie ein Stück Müll. Das Mädchen hatte auch Streit mit ihrer Mutter. »Ich wollte diese Scheißpuppe doch nie haben«, weinte sie. »Ich wünsche, du hättest mir die Scheißpuppe nie gekauft.« Die Puppe hörte aber schweigend zu und starrte mit ihren glasigen Augen auf dem Boden liegend zur Decke. Starrte einfach nur. Das Mädchen kam in das Zimmer, wo die Puppe auf dem Boden lag, knatschig, knallte die Tür hinter sich zu. Sie wollte überhaupt gar nicht mit dieser Scheißpuppe spielen. Stattdessen zog sie ihr wunderschönes Kleid aus und warf es in die Ecke, und immer wenn sie an der Puppe vorbeikam, trat sie gegen. In der Nacht, als das alles hinter sich schon lag, der Streit mit der Mutter, lag das Kind im Bett, schlief friedlich ein. In der Nacht bewegte sich die Puppe. Sie stand auf und ging leise über den Boden. Es war so leise, dass du alles hören konntest. Jeden Schritt, jede Bewegung, wenn du wach gewesen wärst. Die Puppe ging langsam den Flur entlang, durchquerte das Haus, kam zurück in das Zimmer des Kindes, schaute das Kind beim Schlafen an. Sie ging runter die Treppen, tief hinab in den Keller. Am nächsten Morgen klopfte die Mutter an die Tür ihrer Tochter und sagte, es sei Zeit für die Schule. Als sie keine Antwort bekam, schrie sie laut, nachdem sie die Tür öffnete. Ihre Tochter lag in einer Blutlache auf dem Boden. Ihre Gliedmaßen waren in den absurdesten Positionen gespreizt, wie so eine zusammenhanglose Puppe. Das Mädchen war noch am Leben und krümmte sich vor Schmerzen. Ihr Mund war zugenäht, lange Stahlnägel waren durch ihre Gelenke getrieben. Ihre Ellenbogen, ihre Knie, ihre Handgelenke, ihre Knöchel, ihre Schultern und Hüften mit Schrauben versehen. Auf dem Tisch neben ihr lag ein mit ihrem eigenen Blut geschriebenen Schriften ein Zettel. Auf diesem Zettel stand, was die Mutter las. Das Kind unter Schmerzen sagte: »Mutter, was steht da?« Die Mutter las den Zettel vor. »Jetzt weißt du, was es heißt, eine Puppe zu sein. Jetzt weißt du, was es heißt, eine Puppe zu sein.« Wo die Puppe heute ist, weiß keiner. Man weiß nur, dass die Puppe nicht mehr aufzufinden ist. Seitdem meiden auch viele Menschen Antiquitätenläden, aus Angst, dass sie vielleicht dort sein könnte. Diese Puppe. Es gibt aber auch verschiedene Orte auf dieser Welt und verschiedene Kinder. Es war auch mal ein kleiner Junge, dem es immer wieder langweilig gewesen ist. Er hatte Langeweile, zu Hause zu sitzen. Er beschloss, in seinem Haus, wo er wohnt, bei seinen Eltern spazieren zu gehen, alles sich anzuschauen, überall zu wühlen. Er wühlte, bis sein Vater ihn ansprach. »Was suchst du?« »Ich habe Langeweile. Ich guck mal in die Schränke, in die Schubladen.« Der Vater sagte: »Sohn, es ist mir scheißegal, wo du schaust. Du darfst in jede Schublade gucken, aber öffne niemals die blaue Tür.« Der Sohn versprach es.
Der Junge schaute sich alles im Haus an, öffnete jede Schublade aus Langeweile, guckte in jeden Schrank rein. Es war langweilig. Er ging in den Keller, guckte in jede Schublade und da war sie, die blaue Türe. Er ging zu dieser blauen Tür hin und schaute sie an und hatte noch von seinem Vater die Worte im Kopf, dass er sie nicht öffnen soll. Aber die Versuchung, obwohl es ihm verboten wurde, war groß, also beschloss er, die Tür zu öffnen. Er drehte langsam den Türknauf und öffnete die Tür einen Spalt breit. Plötzlich kam ihm etwas entgegen. Etwas fiel auf ihn drauf. Er wusste nicht was, weil er in einem Dämmerlicht runtergegangen ist. Er schaltete das Licht an und sah das, was auf ihn drauf fiel. Ein Skelett gewesen ist, ein menschliches Skelett. Der Junge rannte die Treppe hoch und begann nach seinem Vater zu rufen. »Papa, er ist ein Skelett!« Sein Vater kam, hatte eine Axt in der Hand und schlug auf das Skelett, was noch auf dem Boden lag, ein, was schon am Boden lag. »Ich hab dir doch gesagt, dass du diese verdammte Tür nicht öffnen sollst, mein Sohn. Nun kehren sie zurück. Aber was hast du getan? Ich hab dir gesagt, du sollst die blaue Tür nicht öffnen. Niemals!« Der Junge hatte ein paar Tage später wieder Langeweile. Er ging irgendwann wieder in den Keller. Er öffnete die Tür. Nichts passierte. Nichts. Es war nur ein kleiner Raum dahinter, wo nichts drin war. Es wurde spät und er legte sich schlafen und hörte irgendwann in der Nacht so eine Art von Klappern. Er erinnerte sich, dass es ähnlich von den Geräuschen war wie die Knochen des Skelettes. Er wurde morgens wach und spürte, bevor er die Augen öffnete, dass irgendetwas mit auf seinem Kopfkissen lag. Er öffnete seine Augen und es lag ein Totenschädel neben ihm auf dem Kopfkissen. Er ruft seinen Vater erneut und er sagte, »Hast du die Türe geöffnet?« Und der Junge bejahte. Der Vater nahm den Totenschädel und nahm ihn mit. Und er warnte ihn wieder, dass er nicht diese rote Tür, die blaue Tür öffnen sollte. Du darfst sie nicht öffnen. Wochen später hatte der Junge wieder Langeweile. Er stand wieder vor dieser Tür im Keller und überlegte, ob er es erneut machen sollte. Er nahm den Türgriff in die Hand, drehte ihn, die Tür schwang auf und sein Vater stand hinter der Türe mit einer Axt. Die letzten Worte, die das Kind hörte, »Ich hab dich gewarnt. Ich habe dich doch immer gewarnt.« Und er zerhackte seinen Sohn in kleine Stücke. Man sagt, dass der Vater danach hinter der blauen Tür verschwand. Man sagt, dass dieser Raum nichts anderes war, als darunter eine Familiengruft zu beherbergen. Man sagt, dass früher eine Familiengruft auf diesem Baugrund gewesen sein soll. Und dieser Raum genau über der Eingangsplatte der Familiengruft erbaut wurde. Was damals vorgefallen ist in diesen Wänden, weiß keiner. Das, was ich aber weiß, dass die Verstorbenen existieren und dass die bei euch sind, ob ihr schlaft oder nicht. Und wenn wir schlafen, kann es immer sein, dass du etwas hörst in der Nacht.
Und das bin dann nicht mehr ich. Das ist jemand, der mit euch kommunizieren möchte. In dem Sinne, danke für den wundervollen Abend. Danke für die Subs. Danke für die Spenden heute, für die Großzügigkeit. Danke für die Bits und danke für alles. Danke an meine Moderation. Danke dir alle, die im Paratalk gewesen sind. Schlaf gut. Wir sehen uns morgen von 12 bis 14 Uhr oder ab 20 Uhr. Gute Nacht und lasst euch gesagt sein, wenn du schläfst, bist du nicht wirklich allein. Die anderen sind immer da. Schlaf gut.